Name? Helene Würzig. Kinder? Nein. Wir müssen die Nichten sein. Es tut mir leid, aber wir haben geschlossen. Geschlossen, aber sie sind doch hier. Komm, wir wollen uns näher verbergen. Leben liegt in aller Herzen. Wie in Sergen. Mein erster und mein letzter wirst du sein. Du musst ihn endlich vergessen. Der hat gefragt nach dir. Mehrmals. Helene, ich kann dir eine Ahnung was besorgen. Ich werde dich ab jetzt Alice nennen. Wo ich herkomme, jetzt sieht man sich die Geschichte der Mittagsfrau. Wenn sie kommt aufs Feld in der Mittagshitze. Was man mit dir sprechen, so heißt es. Sonst wird man verrückt. Was bist du nur für eine Mutter? Vater sagt, dass du ein blindes Herz hast. Aber das glaube ich nicht. Als Mutter deines Kindes habe ich das Recht. Du hast kein Recht! Vater sagt, siehst du keine Angsthase sein. Er kann mutig sein, wenn er die Angst nicht kennt. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Ich bin Alice aus Dresden. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Ich bin Alice. Free